5-Star General. So, hallo liebe Leute, hier ist wieder euer 5-Star General und willkommen zurück zur Folge 11 unseres Let's Plays Europa Universalis 4 Braunschweig-Hannover. Wo stehen wir? Wir hatten Bremen, Lübeck integriert, haben weiter aufgebaut, haben ein paar Schiffe gebaut, um ein bisschen mehr Handelsmacht zu generieren, bauen gerade eine Galeere und sind jetzt eigentlich schon auf ganz gutem Weg, die aggressive Expansion abzubauen. Es gibt allerdings noch was wir tun können, damit uns nicht ganz so langweilig wird. Und zwar sind wir ja im Zeitalter der Entdeckung und könnten ein goldenes Zeitalter beginnen, wenn wir noch 3 Aufgaben erfüllt bekommen. Wir haben die Renaissance gefördert, das wäre die eine. Wir können auch einen Rivalen erniedrigen während einer Friedensverhandlung. Und wir müssten eine große Stadt haben mit mindestens 30 Entwicklungen. Das könnte jetzt wie folgt aussehen. Wir haben in der Diplomatie unsere Rivalen, jetzt auf mich gehen, was haben wir da? Rivalen sind bei uns Brandenburg, Dänemark und Thüringen. So, Dänemark ist verbündet mit Ostfriesland und Utrecht. Das wäre jetzt so ein späteres Ziel eher, wo ich auch tatsächlich gerne was annektieren würde. Dann, wenn wir auf den nächsten Rivalen schauen, Brandenburg. Dann sind die verbündet mit dem Deutschen Orden Magdeburg und Goslar. Auch hier würde ich jetzt sagen, ja, könnte man dann natürlich das auch nutzen, um was zu annektieren. Und der dritte im Bunde wäre eben noch Thüringen. Und wenn ich auf Thüringen schaue, dann sind die verbündet mit Frankfurt, Magdeburg und Rothenburg. So, wenn ich mir Magdeburg anschaue, dann sind die gerade im Krieg und haben ganze 4K Soldaten. Und dann hätten wir noch Frankfurt. Gut, die haben 5K. Rothenburg 4K. Das ist eigentlich eine einfache Aufgabe, wie ich finde. Das heißt, hier bietet sich jetzt an, auch in puncto Machtprojektion, da könnte ich jetzt ja auch mal ein bisschen hinschielen, dass wir erstmal unseren Rivalen beleidigen. Das können wir jetzt sofort mit dem Diplomaten machen. Das schicken wir ihm eine Beleidigung. Kostet 5 Prestige, könnten wir verdoppeln, aber dann mögen uns die Feinde noch weniger. Kostet uns Prestige. Brauche ich jetzt nicht, um ehrlich zu sein. Ja. Was heißt denn das? Die Feinde mögen mich mehr, Goslar und Pommern. Und wir bekommen 10 Machtprojektionen statt 5. Ja, wenn wir die gleich angreifen, dann ist das mit der Beziehung sowieso vorüber. Ach, das mache ich mal, spaßeshalber. Und wir haben eine Beleidigung geschickt. Der Tag des jüngsten Gerichts ist gekommen. Die Diener Luzifers wandeln auf der Erde. Oh, es ist nur der thüringische Abschaum. Ja. Irgendwie scheinen sie ziemlich verärgert zu sein. So sei es. So, und jetzt haben wir die schön beleidigt. Das heißt, unsere Machtprojektion ist schon mal wieder gestiegen auf 35. Cool wäre natürlich dauerhaft über 50 zu kommen, weil es dann immer noch mal einen extra Machtpunkt gibt. Wir
werden jetzt allerdings erst einmal weiter so ein bisschen unsere Beziehung verbessern mit unseren Diplomaten. Und nebenbei werden wir jetzt peu à peu unsere Armee weiter aufbauen und ja, Thüringen eigentlich, glaube ich, früher oder später schnell mal überrennen. Das heißt, wahrscheinlich zuerst auf Magdeburg gehen und dann uns die anderen Kollegen da einverleiben. So, das ist der Plan und wünsche ich euch viel Spaß in dieser Folge. So, wir nehmen mal hier Dortmund. Können wir wieder verbessern. So, wir könnten hier natürlich mal ein bisschen mehr Kavallerie gebrauchen. Erstmal haben wir wieder eine Technologie, die Docks ermöglicht das Dock. Sind jetzt bei 666. Konnten also schon mal ein bisschen aufschließen. Die Osmanen haben auch ein goldenes Zeitalter. Dieser Bonus gilt für 50 Jahre. Das ist also schon recht schön, wenn man das schafft. Und viel Zeit ist nicht mehr in diesem Zeitalter. Deswegen werde ich, glaube ich, jetzt die Punkte auch parallel wahrscheinlich schon in Lübeck investieren. Allerdings schaue ich, dass ich das ein bisschen am Stück machen kann. Das heißt, ich werde hier sparen und bauen schon mal eine Kavallerie. Ja, mit den Einnahmen geht es ja auch ganz gut voran. Könnte so viel machen, parallel weiter bauen, Gebäude, Schiffe, Armee. Alles tolle Sachen. Wie können wir denn bauen? 23. Da werde ich noch eine Kavallerie bauen, Rest Infanterie. Und dann werden wir ganz schnell ausrücken und unseren Krieg führen. Und auch Frankreich hat das goldene Zeitalter geschafft. So, Diplomat kann abberufen werden. Wie schaut es hier aus weiterhin? Frankfurt, Magdeburg, Rothenburg. Da hat sich jetzt noch nicht viel geändert. Die sind auch immer noch schön im Krieg. Wie gesagt, hier ist der Vereinigungskrieg, der läuft noch zwischen Österreich und Böhmen. Böhmen ist eigentlich schon komplett besetzt. Heißt, Österreich wird jetzt richtig stark. Das heißt, hier werden wir dann irgendwann Interessenkonflikte bekommen und müssen dann tatsächlich auch wahrscheinlich mal schauen, dass wir Sachsen vor dem Österreicher erobern. Sonst macht er uns da einen Strich in die Rechnung oder durch die Rechnung. So, was machen wir jetzt? Die Schweizer. Genua. Ist weit weg. Schweiz ist auch weit weg. Regensburg. Bayreuth. Ulm.
So, ich denke, jetzt belagert der Österreicher schon Magdeburg. Naja, gut. Dann können wir den ja vielleicht auch ein bisschen stören. Ich glaube, dann ist es eigentlich schon ein guter Zeitpunkt, um jetzt schon angreifen zu können. Wir sind stark genug. Die Truppen kann ich nachschieben. So, hervorragender Nachschub. Die Produktion an Schiffsbedarf ist ungewöhnlich gut ausgefallen und gibt uns einen Schub bei unserer Schiffsproduktion. Großschiffe, Leichtschiffe, minus 10%. Schick. Okay. Ja. Sagen, dann holen wir uns schon mal Halle. Können wir eigentlich durch Sachsen durch? Sollten wir uns geben lassen. Dann könnten wir auch... Das ist die Hauptstadt, direkt auf Wismar. Nicht, dass die noch ein anderer besetzt vor uns. Dann ziehe ich mal in Dortmund ab. Das ist jetzt auch alles nicht mehr so entscheidend, dass wir uns da so super doll verbessern. Hier holen wir uns noch den Militärzugang. So, und ich denke, das gibt jetzt schon unseren Krieg, weil die können sich halt echt nicht wehren gerade und dann sollte es mit dem Kriegsgrund Eroberung der Hauptstadt, Rivale erniedrigen, mit Pfalz und Mailand auch relativ zügig gehen. Müssen wir auf jeden Fall so erstmal überlegen. Und wir gehen mal auf Halle. Ach, der macht da gar nichts. Das bringt nichts. Ich da noch einmal runterstellen. Und wo verbessern wir weiter? Ulm, Genf, Nürnberg. Ja. Feinde belagern unsere Provinz. Wo denn? Ach, hey, Thüringen ist da hochgezogen. Direkt mal nach Lübeck. Ja gut, die fangen wir gleich. Jetzt holen wir uns kurz noch die Provinz, oder? Na. Wir holen uns jetzt erstmal den freien General. Dann werden wir uns im Bestfall beide Armeen holen. Haut er schon wieder ab. So, was haben wir denn bekommen? Oh, einen schnellen. Das ist doch toll. Solange wir nichts belagern müssen.
Wieso würfel ich denn so einen Käse? Ah, geht doch besser. So ein Einsenwürfeln reicht schon. So, er ist Fronthalter geworden. Reduktion Moralschaden 10. Dann gehen wir halt gleich auf Frankfurt. So. Jetzt die adligen Rebellen sind mir eigentlich relativ wurscht. Dann werden wir jetzt erstmal Magdeburg rausnehmen. Ich teile den einmal. Der kann da bleiben. Und dann holen wir uns noch unseren alten Knaben Hattendorf zum Belagern. So, der Mailänder und der Pfälzer, die machen da auch schon Action. Exzellenter Minister. Julius Hattendorf, unser Schatzmeister, hat sich als ausgezeichnete Wahl erwiesen, die wertvolle Arbeit für unser Reich zu leisten. Wir haben Glück, einen so hervorragenden Minister in unseren Reihen zu haben. Nutzt die Vorzüge für unsere Verwaltung. 15 Fortschritt, 25 Prestige und 40 administrative Macht. Sehr geil. Oh. Die nehme ich gerne. So, Halle ist besetzt. Dann Cashmo. Ach, da muss ich außen rumlatschen wieder. Das ist ein bisschen nervig. Na gut. Ein Gemahl des Volks. Es ist offensichtlich, dass Gemahl Cornelia eine Frau mit einem Herz aus Gold ist. Was heißt das? 60 Dukaten weniger? Nee. Da müssen wir uns um Dringendes kümmern. 5 Legitimität nehme ich lieber. So, der haut schon wieder ab. Weiß nicht, was er machen soll. Tja. Vielleicht erwische ich ihn ja, vielleicht habe ich Glück. Jawohl. Durch Flussüberquerung. Aber das sollte man trotzdem gewinnen. Und damit kann Magdeburg schon mal keine Einheiten mehr beisteuern. Und wir haben wieder ein bisschen Kriegsstand. Ja. Die laufen hier alle rum wie aufgeschreckte Hühner. Und Anhalt ist besetzt. Kriege ich ihn noch? Den
kann ich abfangen. Und dann gehen wir doch mal Frankfurt hinterher. Ja, immer auf Lübeck, ne? Ja, die tolle Revolte muss jetzt nicht sein. Was machen die anderen eigentlich so? Ach, die belagern Frankfurt. Lass mich hier alleine fighten, Sauerei. Aua, aua. Nicht doch, nicht doch, nicht noch, nicht doch. Muss ich da jetzt reinziehen, oder? Gibt das jetzt die erste böse Niederlage? Mal gucken. Aua. Ach, gewonnen. Glück gehabt. Ja, Rekrutenreserve geht noch. Tja, wieder in die andere Richtung. Ah, stopp, stopp, stopp. Ah, die werden jetzt hier schon wieder Osnabrück besetzen. Gefällt mir nicht. Wieder Nationalismus in Osnabrück. Gut. Aua, was ist denn da los? Wie viel den Weltmeister? Oh, das kostet er. Das war teuer. Der geht schon wieder auf Lübeck. Geht's noch? Gut, der hat nicht mal genug Mann. Aber die Armee ist halt jetzt echt auch geschrumpft. Ja, Frankfurt müsste bald durch sein. So, was tun wir? Wir killen die Rotenburger, würde ich sagen. 1-3-1. Ja. Er ist halt nicht so super. Eigentlich müsste ich es ja erstmal von der Manpower ein bisschen auffrischen lassen, aber das Verhältnis passt halt jetzt gar nicht mehr von Infanterie zu Kavallerie. Ja. Ich stelle mich einfach da mal hin zum Abfangen. Die erleiden ja jetzt sowieso erstmal nur Zermürbung. In unserer Stadt tut das erstmal gar nichts. Ah, stopp. Magdeburg. Will sich der Anhalt wiederholen? Auf gar keinen Fall. Das machen wir nicht. Und wir haben die Belagerung gewonnen. Dann ziehen wir natürlich da schnell mit rein.
ganz schön kostspielig irgendwie. So, was ist mit Magdeburg? Können wir Magdeburg denn schon mal rausnehmen? Oh, gleich aggressive Expansion, das wollen wir natürlich nicht. Können hier die Ansprüche aufgeben auf Braunschweig. Das bringt uns wieder ein bisschen Prestigepunkte. Können natürlich gucken, was wir mitnehmen können an Dukaten, Kriegsreparation, Handelseinfluss. Ja, das schaut ja schon mal gut aus. Könnten sogar sagen, dass die Anhalt entlassen sollen, aber wozu? Es gibt wieder einen Staat mehr, der sich aufregt. Ist doch eigentlich schon mal nicht schlecht. Das Ding ist, dass ich dann auf diesen militärischen Zugang verzichten müsste. Das heißt, ich werde das später in einem Rutsch machen. Momentan stört mich das gar nicht so. Wir sind ja eh besetzt. Dann gehen wir jetzt auf unsere Rivalen. Ja, die müssen sich erstmal wieder erholen. Krass. Ich kann jetzt noch ein Infanterieregiment bauen und die irgendwie verschmelzen. Das machen wir mal. Und dann können die sich hier die Rotenburger holen. Und mit den anderen ziehe ich jetzt runter. Dann holen wir uns erstmal das Vogtland, Wittenberg. Und dann Vogtland Wismar. So, Frankfurt müsste eigentlich auch bald durch sein. Ja, Friedensangebot, Magdeburg ist klar. So, Wittenberg ist besetzt. Hier kommen nochmal 6,2. Sollten wir schlagen. So. Ziehen jetzt die hin. Das ist Zweier General. Ich ziehe erstmal runter, dass sie sich noch ein bisschen Tick erholen können. Der schlägt die ganz locker. Hier zieht nochmal eine Armee rein. Okay, was machen eigentlich meine Verbündeten? Die stehen da rum. Nervig.
Das ist der Frankfurter, das ist der Thüringer. Muss ich die jetzt hinterherziehen lassen? Ja, zur Sicherheit auf jeden Fall. Haben wir gewonnen. So, der bleibt da. Der kann jetzt eigentlich schon mal in Richtung Lübeck ziehen. Und Frankfurt hätte gern ein Friedensangebot. Also bei Frankfurt ist es ja so, die können wir rausnehmen. Die stören uns sowieso nur. Da möchten wir eigentlich auch möglichst viel Geld. Kriegsreparationen. Handel übertragen tun sie nicht. Aber Handelseinfluss. Ich glaube, viel mehr können wir da gar nicht machen. Was können die noch machen? Militärzugang, Rivalität, Bündnis. Ich kann Thüringen natürlich schwächen. Trier, Würzburg. Tja, gibt für mich noch mal ein bisschen Prestige. Ja. So, dadurch ist Frankfurt raus. So, da kommt jetzt schon die Armee Mailand. Geht mit auf Wismar wahrscheinlich. So, da oben. Sollten wir das auch gewinnen, auch wenn wir scheiße würfeln wieder. Jawohl. Und wir haben das Vogtland besetzt. Jetzt sind es tatsächlich schon 10 thüringische. Ja, jetzt muss ich auch noch die scheiß Rebellen da wegmachen. Aber das machen wir anders. Dann lassen wir die Rebellen halt erstmal Wismar schwächen und holen uns jetzt Erfurt. Den haben wir kassiert. Thüringen versucht es jetzt noch mit der Oberpfalz. So, die zwei erobern Rothenburg. Ja, läuft. So, unsere Machtpunkte ticken auch schön hoch. Dann hoffe ich, dass wir das auch ganz gut hinbekommen. Jetzt habe ich immer noch meinen Diplomaten nicht eingesetzt. Jetzt sind wir doch eigentlich so weit, dass wir auch Magdeburg rausnehmen.
wir jetzt hier den Fuß drin haben über Erfurt, dann ist es sowieso bald vorbei. Ja. Dann nehme ich jetzt Magdeburg raus. So, das waren 55. Ansprüche aufgeben, Handelseinfluss, Kriegsreparationen. Kann ich hier noch was draufsetzen? Mit Brandenburg haben sie ein Bündnis. Tja. Könnte ich natürlich auch noch machen. Wobei ich das eigentlich ganz gut finde, dass sie in einem Bündnis sind, weil dann kann ich sie auch zusammen snacken, weil so stark sind die nicht, bevor sie sich stärkere Partner holen. Ne, ich lasse das so. So, dann ist Magdeburg vom Tisch. Und jetzt können wir irgendwas anfangen mit unseren 78 Dukaten. Oh, ich denke erstmal nicht. Kleines Polster mal lassen, solange der Krieg läuft. So. Das tut alles nicht weh. Würzburg können wir uns noch einschleimen. So, hier brauchen wir natürlich nicht beide. Das war den Herrn Hattendorf da. Da schonen wir ein bisschen unsere Rekrutenreserve, die hier gleich wieder auf Null ist. Ja, die erobern schön die Burg für uns, hoffe ich. Derweil können wir uns ein bisschen erholen, dann sollten wir das auch ohne Probleme schaffen. Bayreuth ist verbessert. Wir könnten was bauen, wir könnten auch was forschen. Wir könnten jetzt nochmal den Renaissance-Gedanken und damit die nächste Ideengruppe freischalten. Aber um ehrlich zu sein, wird das auf 30, Stufe 30 hier hoch pushen teuer. Und das möchte ich dann auch zügig erreichen, damit wir natürlich auch die anderen Boni bekommen für 50 Jahre. Insofern warte ich jetzt damit. Oh, wen haben wir noch? Tja, Böhmen. Ach, die haben sich nur... Was ist jetzt da passiert? Brünn ist unabhängig? Hab ich gar nicht mitgekriegt. Ich
dachte, das war ein Vereinigungskrieg. So, irgendwas nicht hingehauen. Gut. Sehr schön. Könnten wir uns ja mit Böhmen versuchen, ein bisschen besser zu stellen. Also langsam rutschen wir die an sie ran. Sagt der Kaiser. Ah, liebt mich. Sehr schön. Können wir aber auch schon wieder verbessern. Feind belagert wieder irgendwas. Was denn? Rekrutierungspropaganda. Hartes Leben. Wir verlieren Seeleute. Okay, ist jetzt nicht unsere Prio gerade. Ach, der Thüringer. Erobert da. Wir kommen sogar durch. Dann holen wir uns den. Oh, schneller, bevor der zurückerobert. Ah, ja, haut ab. Sehr gut. Reicht aber nicht. Oh, 2 mal -1. Aber Glück beim Würfeln. Oh, reicht. Und gibt wieder Kriegsstand. Und Armeetradition und ich kill ihn. Sehr gut. Könnten auch in eine neue Idee investieren. Welche wäre das? Entwicklungskosten, Rekrutenreserve. Oh, beides toll. Wir bleiben beim Plan und gucken, was übrig bleibt. So, wer ist gestorben? Kommandant Philipp Sigmund Hehn. So, da haben wir einmal Rekrutenreserve. Auf jeden Fall. Nehmen wir der ist schon jetzt bei 5. Bin gespannt, ob wir das übernehmen können dann. Sollte man natürlich selber schneller fertig sein. Jo, sieht gut aus. Das Schwert ist stärker als das Buch. Kosten Admin-Technologie und Diplotechnologie plus 10. Das ist nicht schön und nice. Boah, das gibt's doch nicht. Die Bürger erheben sich. In Hoya. Können wir gleich wieder die andere Armee hinschicken. Also irgendwas ist immer, ne? Oh, was ist das fleischliche Gelüste? Obwohl wir es geschafft haben, die Wahrheit dem Rest des Hofs vorzuenthalten, ist es nur eine Frage der Zeit, bis sie ans Tageslicht kommt. Sollten wir nichts unternehmen. Herzog Georg I. der Erste hat jüngst entdeckt, dass seine Gattin, Gemahl Cornelia, eine Affäre hat. Nicht nur das. Die andere Partei ist kein anderer als unser Berater Julius Hattendorf. Gibt's ja nicht, Sauerei. Das Vertrauen, das wir in ihn gesetzt haben, war offensichtlich fehl am Platz. Der Julius mit den Steuereinnahmen.
Der ist noch jung, ist gut. Jetzt wissen wir es wenigstens. Verlieren wir 10 Prestige. Das kann nicht weitergehen. Verlieren wir 90 Dukaten, haben wir nicht. Unruhe. Päpstle. Wir werden das verschweigen. Unter den Teppichkern tun wir das. Prestige haben wir gerade genug. Würfelt er wieder Scheiße? Oh, 0. Nicht dein Ernst. Und der Befehlshaber Happendorf ist gestorben. So, jetzt... So, unser Andreas von Rhein hat auch Belagerung 1. Dann müssen wir den jetzt da reinziehen. Hilft nicht. Zweiten General brauchen wir gerade nicht mehr. Können wir uns sparen. Belagerung von Erfurt, das passiert. So, jetzt... Was machen wir denn hier? Rothenburg dauert noch. Kommen nicht vorwärts, die Jungs. Holen wir uns Coburg. Und danach wissen wir. Wir sind noch bei 6. Minus 7% Wahrscheinlichkeit. Jetzt bei 7. Das sollten wir trotzdem rechtzeitig schaffen. Wieso sind denn die jetzt rausgelatscht? Achso, die haben die hier gekillt, die Rebellen. Ja, verstehe ich. Ja, es gab noch ein bisschen Beute. Kapituliert. Und jetzt kommt der Endkampf hier gegen die adligen Rebellen. Das wird wieder einiges kosten. Aber wenn wir schaffen, haben die bessere Moral. So, wie immer sind unsere Rekruten dahin. Aber wir haben es geschafft. Und wir übernehmen hier auch den Fortschritt. Insofern erstmal alles richtig gemacht. Also Rothenburg wäre mir ja eigentlich Bums. Könnten natürlich noch ein bisschen Geld rausquetschen. Wichtig ist einfach nur, dass wir 100% bei Thüringen haben, weil es gibt dann auch, glaube ich, Machtpunkte. So, Thüringen. Das ist mir egal. Wir holen auf jeden Fall die 100%. Oh, das geht schnell. Sehr geil. So, können wir denn Rothenburg mit... Der will noch nicht mal einen weißen Frieden. Das ist ein Arsch. Ich könnte hier Erfurt an Mainz zurückgeben lassen. Witzig. Erniedrigen, kostet 40. Können wir 30 Machtprojektion.
Könnten ja noch die Hauptstadt plündern. Kriegen 1-1-0 in unserer Hauptstadt. Heißt aber wieder expansive Aggression. Ne, aggressive Expansion. Hey. Stärke zeigen. Was denn Stärke zeigen? Das muss ich abwarten. Hilft nicht. Muss mal Rotenburg noch erobern. Machen wir einen kurzen Umweg. Aber das macht ja Mailand da. Die haben auch einen entsprechenden General drauf. Können wir uns eigentlich schon mal in Richtung Heimat bewegen und da die Belagerung eigentlich abwarten. So, Anspruch Greens läuft ab. Ja, ist wahrscheinlich nicht zu ändern. Jetzt kommt die bedingungslose Kapitulation. Jetzt bin ich gespannt. Stärke zeigen 100. Ah, noch die Plünderung drin. Oh, das ist das Stärkste hier. Thüringen verliert 20 Prestige und Braunschweig erlangt 100 für jeden Machtpunkt Typ. Genau, das ist es. Das heißt, wir kriegen 300 Machtpunkte. Und das sollte uns dann das Ganze vereinfachen, aus Lübeck eine 30er Stadt zu machen, also die Infrastruktur auf 30 hochzuhieven, was uns langfristig natürlich wieder Einkommen bringt, Handelsmacht etc. Und doch für diese Folge eine sehr gute Überbrückung darstellt, wie ich finde. Bis zum nächsten Annexionskrieg. So, Würzburg stoppen wir die Beziehungsverbesserung. Ja, und Rotenburg. Mal gucken. Ja, die sind jetzt auch aufgeregt. Da können wir schlicht und ergreifend, können wir da irgendwas machen noch? Ja, ist auch null Kriegsstand. Das heißt, die werden da nichts zustimmen. Nö. Aber ganz ehrlich, dann ist es mir auch egal. Dann gehen wir da raus, holen uns unsere Machtpunkte und das Ziel ist erstmal erreicht. Ja, wirklich nice. Machen wir. So, Thüringen verliert 20 Prestige und Braunschweig erlangt 100 für jeden Machtpunkt Typ. Mit dem Regierungsgrund Rivale erniedrigen erleidet Braunschweig eine maximale Beziehungsmalung von 0 und 30 Machtprojektion. Jetzt ist natürlich Folgendes. Wir haben diesen Rivale erniedrigen Kriegsgrund wieder verloren, weil ich die Machtpunkte genommen habe. Das heißt... Ah doch, das hat auch dazu geführt, dass wir einen Rivalen erniedrigt haben. Dann reicht also, ist das ähnlich, wie wenn man nur quasi erniedrigt. Das ist nochmal stärker. Ja, ist ja super. Dann brauchen wir jetzt nur die große Stadt, um das goldene Zeitalter zu bekommen. Und können auch nochmal Standesland beschlagnahmen. Und hier waren wir noch bei der Flotte.
Mal gucken, was wir an Geld da noch reinstecken können. Da haben wir noch Zeit bis 1503. Was machen wir? Haben wir das Standesland. Dann wäre natürlich gut, hier den Erlass nochmal zu ändern. Und zwar gehen wir nochmal, ne, nicht auf diesmal machen wir das nicht. Wir brauchen Entwicklungskosten, lokal minus 10%, Entwicklung ankurbeln. Werden wir natürlich erstmal ein bisschen verlieren, aber 10% bei der Menge an Machtpunkten, die wir jetzt gleich ausgeben. Das sollte sich lohnen. So, dann sind wir hier bei 58. Und grundsätzlich wollen wir hier natürlich unser Handelsgut pushen, also Handelsproduktion und unsere Grundsteuer, was uns Handelsmacht bringt. Okay, bringt uns auch Handelsmacht. Einheitenlimit Flotte steigt auch überall. Rekruten. Ja, hier sind einfach die Einnahmen dann, die gepusht werden. Und das bringt uns natürlich für Lübeck am meisten. Und genauso werde ich es auch tun. Werde hier zur Not fertig noch auffüllen. Mal gucken. So, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Tada! Sollte da natürlich auch ein bisschen was bringen. Damit haben wir die 30er Stadt und eigentlich gleich die Bestätigung bekommen, dass wir ein goldenes Zeitalter haben. Dann können wir noch eine Flottendoktrin auswählen. Und wir werden hier natürlich nehmen die Doktrin des Hansebunds. Wir wollen die Vorherrschaft durch Handel haben. Flottentration aus Handelsschutz plus 100%. Und Handelseinfluss durch Schiffe plus 25%. Das machen wir. So, dann werden wir hier die Festung wieder stilllegen. So, jetzt muss ich noch dran denken, dass wir noch unsere Flotte ja weiter ausbauen müssen. 75% von. Und 20 heißt 15. Das heißt erstmal ein paar Galeeren und vielleicht nochmal ein leichtes Schiff. Die sind halt am günstigsten. Was kostet eine? 10. Da 20. 1, 2, 3, 4. Mal ein bisschen verteilen. So, dann geht es da auch weiter. So, hier senken wir nochmal die Entwicklungskosten. Das macht Sinn. Und erhöhen die Rekrutenserve. Das macht auf jeden Fall Sinn. So. Das wäre nochmal Kavallerie. Das ist jetzt nicht ganz so spannend. Aber danach, die Sachen sind auch wieder sehr gut. Jetzt haben wir hier wieder einiges ausgegeben.
und sollten jetzt schauen, dass wir wieder in der Technologie weiterkommen, dass wir auch die nächste Ideengruppe aufmachen können. Wir bauen Schiffe, wir erholen uns bei den Rekruten und müssten jetzt wirtschaftlich auch nochmal weiterkommen. So, die sind natürlich deutlich pisst jetzt. Aber das stört mich eigentlich nicht im geringsten. Ich wollte nochmal uns... Thüringen ist kein gültiger Rivale mehr, komisch. Haben so fett auf die Fresse gekriegt. So, Beziehung verbessern nochmal Österreich. Ja, ziehen wir mal wieder Richtung Mitte. So, was machen wir jetzt? Regierungsreform dauert. Stabilität, Kriegsmüdigkeit ist alles okay. Können wieder einen Beitrag erbitten. Oh ja, unbedingt. Aber ich hätte mal vorher gucken sollen. Käse. Die Bürger. Bibelübersetzung bringt. Steuereinnahmen und Missionarstärke machen wir. Mal gucken. So, Machtpunkte sind schön hoch jetzt. 11, 8, 9. Das liegt jetzt natürlich daran, weil wir auf der Machtprojektion jetzt bei 75 sind. Das hat also richtig was gebracht, hier zu beleidigen und zu erniedrigen. Achso, wir könnten noch jetzt das goldene Zeitbug... das müssen wir aktiv anklicken. Ich habe mich gewundert, dass wir jetzt keine Nachricht bekommen haben. Das bringt uns Moral plus 10, Moral flott plus 10, Machtkosten minus 10, produzierte Güter plus 10, Absolutismus und Revolutionseifer. Und bedenke, dass ein goldenes Zeitalter nur einmal während des Spiels eingeläutet werden kann. Ja. Aber da würde ich doch sagen, je früher, desto besser. Ja. Machen wir. 50 Jahre. Ist mega. Das müssten wir jetzt ja hier direkt merken, dass wir hier weniger brauchen. 526 Punkte. Ja, wird angezeigt. Dann ab zur 7er Technologie überall. Oh, was ist das? Ein Ruf zu den Waffen. Das müssen wir erstmal genau lesen. Und zwar Mailand, unser treuer Verbündeter. Das stimmt. Greift Genua an und Genua ist verbündet mit Johanniterorden und Saluzzo. Waffenstillstand mit Friesland ist beendet, ja. So, Saluzzo, Johanniterorden, Genua. Genova.
Hat 11.000 Mann. Ja. Die Johanniterorden ist weit weg. Aber das müssen wir sicherstellen, dass der Kollege hier gewinnt. Ist wirklich ein treuer und guter Verbündeter. Wenn er ein bisschen stärker wird, schadet nicht. Werden wir natürlich bündnistreu bleiben. Und sind damit im Krieg, im nächsten Krieg gegen Genua, Johanniterorden und Saluzzo. Mit quasi keinen Rekruten. Großer Nachteil. Gut. So ist das. Aber auch mit unseren 14k müssten wir da deutlich helfen können. Saluzzo hat jetzt auch nichts. Dann werden wir uns da durchplündern. Das hoffe ich natürlich nur, dass wir nicht angegriffen werden in der Zeit. Weil wie gesagt, so stark sind wir jetzt nicht. Eine Erholungsphase wäre jetzt gut gewesen. Aber hilft nicht. Ah, da kommen wir gar nicht hin, oder was? So, was habe ich jetzt falsch gemacht? Geht. Geht nicht. Wieso geht denn das nicht? Komme ich da nicht runter oder was? Boah, das ist doch scheiße. Ich habe aber keine Flotte. Okay, das ist ein Problem, was ich mir nochmal in der nächsten Folge genau angucken muss. Ansonsten soweit so gut. Das goldene Zeitalter ist eingeläutet. Und mal schauen, wohin das Braunschweig-Hannover führt. Bis dahin, euer 5-Star General. Vergesst nicht die Glocke fürs Abo und den Daumen hoch bitte. Ciao, ciao.